Geld, Sonne, Sonne, Sonne Los, ein Nüsschen noch Oh ne, jetzt kommt wieder dieses Mistvieh Wo hier so ein Scheißteil Ja, klasse Oh nein, der ist durch Das kann doch wohl nicht wahr sein Wie hat der das denn geschaffen? Die haben ja zu zweit dran rumgeschnappelt Angriff Nein Los, meine Sonnenblümchen Oh man Und dann das Riesenmonster-Ding wiederkommt Schwer blöd, ey Schwer echt blöd Noin Ich weiß ja, ich wundere dich Neues hinsetzen kann Aber der hier hat auch gleich aufgegessen So eine Scheiße Nein Das Nüsschen ist wirklich schwer und verrückt Nein, mein Nüsschen Komm schnell Ja, nein Bitte nicht Bitte nicht, bitte nicht Ich weiß ja, ichau Oh, von der Melone, der geht auf wesentlich schneller kaputt. Das ist ja schon mal sehr vom Vorteil. Der kann sogar noch mit... Mit ohne Kopf kann der sogar noch durch die Gegend springen, hier. Dumm, dumm. Komm, ich brauch noch ein Melon-Ding. Oh, oh je. Oh je, oh je. Oh je, oh je, oh je. Schnell. Also die Melonen sind echt sehr effektiv. Hohohohoho. Ach du Scheibenkleister. Jetzt hab ich's gehört. Flop. Oh nein. Ich hab's auch bloß, ich hab gleichzeitig damit den seine Leiter zerstört. Oh, das ist natürlich sehr schön. mit noch Ralapeño. Jetzt hab ich nur, der Große kommt nicht gleich. Sonst bin ich nämlich aufgeschmissen. Weil die Ralapeño noch ein paar Minütchen braucht. So, hier noch ein Melonen-Mops hin. Schnell. Oh Gott. Das wird mir jetzt gerade alles tun. Übersichtlich. Dumm, dumm. Oh nein. Oh nein. Boah, du alter Bösen. Mann, du. Gerade noch so hier mitgekriegt, dass mein Nüssschnauf gefressen worden ist. Flop. Also die Melonen, die sind echt toll. No. Nom, nom. Hier hinten so. Nein. Nein. Oh nein. Oh nein. Oh nee, jetzt frisst der die hier ab. Guck mal. Nee. Der frisst hier meine... meine... Was kann ich denn jetzt machen, dass der hier abgeschossen wird? Der alte kleine Mistkrebs. Ich glaube, der kann ja fressen bis... bis nächstes Jahr. Da hab ich doch mein Nüsschen ihm geopfert. So eine Scheiße. Ich muss das Ding hier rausmachen und muss den Matsch... Ich muss den Matschdings dahin werden. So sieht's jetzt aus. Jetzt hab ich den geopfert. Naja. Immerhin. Oh nein. Nein. Sag bloß, ich hab's geschafft. Homeowner... Heim, bis jetzt wir have failed to submit to our Nightfall and be advised that unless you can play, we will be forced to take extreme action. Ohhhh. Please submit your home and pray to us four. Oh, die Arschliege, die Gehörle schon mal bereit. Oh. Doch, Nacht. Oh, oh. He's here. Better get ready. It's gonna be on the actual fight list. What? But that's... Oh, no. That was a different guy. Oh, you have to armhick him in the... You have to press up, up, down, left, right, air. Wait, I remember it's... Oh. Leicht durcheinander, der gute, oder? Ein leeres Dach? Oh. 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 Who's dead? Ach, der setzt jetzt die ganzen Zombies runter, oder wie? Na schön. Schieß! Nun schieß doch schon! Ach, Melonenshooter. Schnell! Schnell! So lange, wie sie vereist sind. Los! Flop! Flop! Noch mehr. Alles klar. Okay. Oh Gott. Was ist denn jetzt? Mit was kommt er denn jetzt? Ne große Eiskugel. Schnell! Schießt! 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 Oh, warte. Oh. Nein. Eis! Schnell! Oh Mann. Oh Mann. Schmerz hier. Wahnsinnig. Oh. Oh. Oh, klasse. Und nu? Was willst du mir denn nu bieten? Eis. Und wohin? Hierhin. Oh. Schnell! So, nu haut er ab. Oh, der kommt ja immer weiter vor. Oh no. Oh no, Assi. Nee. Nein. Nein. Gott sei Dank. Oh nein. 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 Oh nein. Scheiße. Oh Gott sei Dank. Ich dachte, die musst du auf alle hinsetzen. Guck mal, jetzt hab ich bald nicht mehr zum Schießen hier. Flop. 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 Oh ja, ist gut. Noch mehr solche Viecher. Oh. Blau, das wird wieder Eis. Ja, sehr schön. Juhu. Bist du jetzt sauer? Scheinst ja mächtig, sauer zu sein. Oh, wie so ein kleines, bockisches Kind. Oh nein. Warte. Scheiße, jetzt hab ich keinen Topf mehr. Doch. Hier noch einen Topf. Nein. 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 Oh nein Oh nein Oh nein Oh Gott Oh Gott Oh Gott Oh Ich wäre halt gleich verrückt Oh ja Noch mehr Autos drauf schmeißen Aber sonst geht es dir noch ganz danke Hilfe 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 Hilfe